langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Gute Nacht, Fauli. Gute Nacht, Muffi. Ich hasse gute Nachtwünsche. Gute Nacht, Schlumpfine. Gute Nacht, Muffi. Gute Nacht, Schlaubi. Gute Nacht, Schlumpfine. Und nicht vergessen, früh ins Bett, früh aufstehen. Macht einen Schlumpf. Gute Nacht, Schlaubi. Gute Nacht. Und gute Nacht, Papa Schlumpf. Gute Nacht, meine kleinen Schlümpfe. Gute Nacht, Papa Schlumpf. Irgendwas ist mit dem Mond heute los. Was Besonderes. Ich hab's im Gefühl. Zeit für meine Sommerserenade. Oh. Was ist das? Oh, oh, doch nicht wieder einer von Jukis Scherzen. Das scheint mir kein Scherz von Juki zu sein. Morgenharmonie, was hast denn da? Weiß ich nicht. Na, dann wollen wir doch mal gucken. Oh, mon Dieu, das klingt wie eine Schlange. Eine Schlange? Schmeiß sie sofort weg, schnell. Ich kann's nicht, mach du das. Ich kann's aber auch nicht. Hallo, Freunde. Schmeiß das weg. Wegschmeißen? Ja, wegschmeißen. Sind Sie nicht schön, Papa Schlumpf? Gerade wollte... Für mich? Vielen Dank, Lamsi. Nicht aufmachen, Papa Schlumpf, da ist eine Schlange drin. Warum hast du mir das nicht gesagt, Slobby? Das hat heute Morgen vor meiner Tür gelegen. Eine Schlange ist ja eine tolle Überraschung. Nun, meine kleinen Schlümpfe, es gibt nur einen Weg, dieses Geheimnis zu lüften. Oh, ich kann gar nicht hinsehen. Na, so eine Überraschung. Es ist ein Baby. Ein Schlumpfbaby. Ein Schlumpfbaby? Ach, ist das niedlich zum Küssen. Na ja, es geht. Also, dies ist das niedlichste kleine Schlumpfbaby, das ich je gesehen habe. Was machen wir jetzt mit ihm, Papa Schlumpf? Traumi und Lamsi, holt etwas Milch. Ja, Papa Schlumpf. Handy, bau für den Kleinen ein passendes Bett. Sofort, Papa Schlumpf. Zwirni, mach den Kleinen was zum Anziehen. Etwas Elegantes? Natürlich elegant. Wie wär's mit einem Schlumpfbärkuchen? Jetzt noch nicht. Trotzdem vielen Dank. Papa Schlumpf, wenn ich mich dazu äußern darf, was ein Schlumpfbaby am nötigsten braucht, ist eine Person wie ich, die mit ihrem Intellekt die wichtigsten Funktionen erfüllt. Schlaubi. Ja, bitte, Papa Schlumpf. Es gibt nur eins, was so ein Baby wirklich braucht, und das ist Liebe. Also, ich denke, Papa Schlumpf, daran wird es bei uns nicht fehlen. La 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 la. Hey, Muffi, wie wär's, wenn du Schlumpfbaby diesen Brei bringen würdest? Ich hasse Schlumpfbabys. La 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 la.
la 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 la. Dieser kleine Schlumpf ging zum Markt und dieser kleine Schlumpf blieb zu Hause. Und dieser kleine Schlumpf hatte Schlumpfbären. Und dieser kleine Schlumpf hatte keine. Und dieser kleine Schlumpf weint. Immerzu. Mein süßes kleines Baby, wir werden viel Spaß haben. Oh, hey, Muffi, willst du mein Wiegenlied für unser Baby hören? Ich hasse Wiegenlieder. Muffi, wie gefällt dir mein neues Meisterwerk? Ich hasse Meisterwerke. Oh. Wie wär's, wenn du mir hilfst, den Spiegel für unser Baby aufzuhängen? Schau rein, auch du siehst gut drin aus. Nein. Heute ist er aber besonders sauer. Mach schnell, Klamsi. Der Hund macht mich nervös und du weißt, wie ich nervös werde. Klamsi! Entschuldige, Traumi. Papa Schlumpf, ich habe eine Überraschung für Baby. Sitzt perfekt, wenn ich das mal ganz uneitel sagen darf. Papa Schlumpf, ich habe eine Überraschung für unser Baby. Muffi? Ja, Papa Schlumpf? Muffi, warum gehst du nicht mal rein und freundest dich mit unserem Baby an? Es braucht jetzt nämlich all unsere Zärtlichkeit, auch deine. Ich hasse Zärtlichkeit. Ach du lieber Himmel, was hat es denn auf einmal? Klamsi, was ist los? Keine Ahnung. Meine Diagnose ist, dass das Baby an einer schweren Grumpyrumspititis leidet, die noch verstärkt wird durch eine Rumpyrumsklerose, die hin wiederum ihrerseits... Klaubi, ich glaube, du irrst dich. Oh. Papa Schlumpf, ich habe Angst, dass unser Baby krank ist. Nein, Schlumpfine, nur mach dir mal keine Sorgen. Meinst du? Unserem Baby müssen nur die Windeln gewechselt werden. Seine Windeln? Was um Himmels Willen ist das denn? Seife und Wasser, Handtuch, Puder, Windeln, Klammern. Na bitte. Und schon ist unser kleines Baby wieder kerngesund. Mein Leben lang habe ich normale Anzüge geschneidert. Und jetzt nur noch Windeln. Weißt du, Schlaubi, wenn ich es genau überlege, weiß ich eigentlich gar nicht, wo unser Schlumpfbaby überhaupt hergekommen ist. Aber das ist doch absolut lachhaft, Klamsi. Jeder Schlumpf weiß doch schließlich, wo die Schlumpfbabys herkommen. Haifischbabys, Krabbenbabys, Schlangenbabys, alle Arten Babys. Nur über Schlumpfbabys kann ich nichts finden. So ein Mist. Herein. Ach, kann ich dich mal kurz sprechen? Ich hätte gern was gewusst, Papa Schlumpf. Natürlich, Schlaubi. Was hast du auf dem Herzen? Nun, ich... Also, das mag ein großer Schock für dich sein, Papa Schlumpf. Aber ich, Schlumpf Schlaubi, habe endlich mal eine Frage, die ich mir selbst nicht beantworten kann. Ach ja? Es ist demütigend, aber wahr. Du, Papa Schlumpf, bist so klug und hast mich alles gelehrt, was ich weiß. Da ist bloß eine winzig kleine Kleinigkeit, über die du mich bisher leider partout nicht aufklären wolltest. Und was wäre das, Schlaubi? Also gut, Papa Schlumpf. Woher kommen die Schlumpfbabys? Gut, Schlaubi, diese Frage musste ja mal kommen. Ich weiß nur, dass in irgendeiner Vollmondnacht ein Schlumpfbaby erscheinen wird, das wir alle lieben werden. Und das ist ein großes Ereignis. Und ich bin sicher, es ist das allergrößte Ereignis aller Zeiten. Oh, ich hasse Oh. Muffi, gut, dass du gerade hier bist. Macht es dir was aus, ein bisschen auf das Baby aufzupassen? Na gut, in Ordnung. Er
erstaunlich. La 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 la. Papa Schlumpf, ich denke, du wirst sehr stolz auf mich sein. Ich habe deine Bibliothek in Ordnung gebracht und jetzt kann man jedes Buch ganz leicht finden. Ich danke dir, Schlaubi, das war längst fällig. Ja, wie ich sehe, war meine Bibliothek noch nie so aufgeräumt. Meine Güte, wie fürchterlich! Wie lange wird sich das Baby noch so benehmen? Nicht allzu lange, Schlaubi. Nach ungefähr 150 Jahren hört das auf. Ach, die Kindheit. Sie geht so schnell vorbei. Söckchen wird sich unser Baby wohlfühlen. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf, komm schnell! Papa Schlumpf, dieser Storch hat einen Brief für dich. Vielen Dank. Wir bedauern, Ihnen mitteilen zu müssen, dass Ihnen irrtümlicherweise ein Baby geliefert wurde. Farbe blau, Gewicht 60 Gramm, Kleidung Windeln. Bitte gebt es an unseren Kurier zurück. Wir bedauern dieses Missverständnis außerordentlich. Ach du meine Güte. Das Baby bleibt hier. Punkt um. Oh, das ist ja furchtbar. Das ist nicht komisch. Ganz und gar nicht. In höchstem Maße unverschämt. Ruhe, Ruhe, meine Schlümpfe, bitte. Ich fürchte, da können wir gar nichts machen. Dieser Kurier tut nur seine Pflicht und wir müssen das Schlumpfbaby wohl oder übel zurückgeben. Ich hasse zurückgeben. Kommt der Elfenwagen, das Baby bleibt hier. Bitte, bitte, beruhigt euch. Wir wollen uns nicht beruhigen. Jetzt seid endlich still. Ich weiß, wie ihr alle fühlt, aber unglücklicherweise können wir da gar nichts machen. Ich bin dafür, unser Baby zu behalten. Ja, ich auch. Ich meine, es war doch Vollmond letzte Nacht, oder nicht? Da schwöre ich drauf. Ich fürchte, so einfach ist es nicht, Hefti. Mich schmerzt es zwar genauso wie Papa euch, Schlümpfe. Papa Schlumpf! Papa Schlumpf, unser Baby ist verschwunden. Das Baby ist verschwunden. Und Muffi auch. Muffi? Aber Muffi kann es doch nicht entführt haben. Jeder von uns weiß, dass Muffi das Schlumpfbaby hasst. Muffi liebt das Baby viel mehr, als ihr glaubt. Er hatte nur Hemmungen, seine Gefühle zu zeigen. Ich fürchte, du wirst noch ein Weilchen warten müssen. Schlümpfe, wir starten sofort eine Suchaktion. Ihr sucht im Wald westlich des Flusses? Wir suchen östlich davon. In Ordnung, Papa Schlumpf. Festhalten, Tanti. Siehst du irgendwas? Gar nichts. Ich sehe nirgends eine Spur von Muffi. Muffi, wo steckst du? Muffi, Baby! Sturm auf!
schnarchen. Oh, nicht weinen, Baby. La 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 la. Du hast Hunger. Bleib schön hier. Ich werde dir etwas Milch besorgen. Steigt immer höher! Ich hasse es, wenn ich nicht weiter weiß. Und Muffi und das Baby sind nirgends zu finden. Ja, schieß den Wind. Das gibt's doch wohl nicht. Muffi, geht's dem Baby gut? Ja, Papa Schlumpf. Aber ich hasse es, aufzugeben. Das ist überhaupt nicht komisch. Wir sollten das Baby behalten. Es ist mir sowas von egal, was da für ein Irrtum passiert ist. Ein Baby von der Familie wegzureißen, die es liebt, ist gemein, hartherzig und schrecklich auch. Würden Sie bitte ausrichten, dass wir die Verspätung bedauern. Aber letztlich war das Missverständnis ja Ihr Fehler. Es tut mir leid, meine kleinen Schlümpfe. Aber ich kann leider nichts machen. Baby muss uns jetzt wirklich verlassen. Wir werden dich sehr vermissen, mein Kleines. Ja, das werden wir. Was ist los? Hallo, Leute! Auf Wiedersehen, Baby! Bleib gesund! Wir lieben dich! Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Nicht weinen, meine kleinen Schlümpfe. Vielleicht ist das ja auch besser so. Wer weiß das schon? Ich habe gerade ein Blech mit Babys Lieblingskeksen gebacken, aber irgendwie habe ich überhaupt keine Lust, sie zu essen. Torti, weißt du nicht, dass Appetitlosigkeit zu allen Arten von Gesundheitsproblemen führen kann, wie Verhungern, Schlumpfschmerzen? Oh. Ist ja auch egal. Hey, Klamsi, ich habe hier eine Überraschung für dich. Toll, danke. Das ist lustig, nicht? Oh ja, das ist wirklich lustig, Schoki. Gute Nacht, Klamsi. Gute Nacht, Fauli. Gute Nacht, Muffi. Ja, gute Nacht, na und? Gute Nacht, Schlumpfi. Gute Nacht, Muffi. Gute Nacht, Schlumpfbaby, wo immer du jetzt bist. Grrrr.
sind ja wie Schlumpfbaby. Das ist doch nicht möglich. Aber es ist so. Schlumpfbaby, bist es wirklich? Ich kann's nicht fassen. Im Himmel sei Dank, Schlumpfbaby ist wieder da. Hey, Papa Schlumpf, da ist ja wieder ein Brief. Liebe Schlümpfe, nach eingehender Betrachtung und unter Berücksichtigung von Schlumpfines Brief sowie der Bewunderung für Muffis aufrichtige Hingabe freuen wir uns außerordentlich, euch dieses Schlumpfbaby zurückzusenden. Wir hoffen, euch nicht allzu viele Umstände gemacht zu haben. Nun, meine kleinen Schlümpfe, Schlumpfbaby ist wieder nach Hause zurückgekehrt, und zwar für immer. Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Autsch, also jetzt zieh mal nicht so an meinem Bart, Schlumpfbaby. Auf jeden Fall nicht allzu oft. Und von nun an müssen wir alle hart arbeiten, egal was für Opfer wir bringen müssen. Es geht nur darum, dass Schlumpfbabys Glück gesichert ist. Nun, Schlaubi, das erste kleine Opfer, das wir bringen müssen, wird wohl das Windelnwechseln sein. Das mache ich, Papa Schlumpf. Gut, natürlich, Muffi. Ich hasse es, Windeln zu wechseln. Aber ich liebe Schlumpfbaby. Once in a blue moon, a baby comes to stay. Once in a blue moon, your heart is smurfed away. And once in a blue moon, your heart is filled with love. And all the things a baby brings from somewhere above. Far, very far from here, some 2,000 miles away, that's where they live and work and play.